Mir ist, als wäre jede Bäre, von Richard Zotzmann Mir ist, als wäre jede Bäre, ein Born der Lebensfreudigkeit, Als gäbe sie die große Leere, gedulde dich, es kommt die Zeit. Wie durch Millionen Sonnenstrahlen, die uns nur tagelang gestreift, Mit Saft sich füllten unsere Schalen, bis wir zur süßen Frucht gereift. So wird, trotz allem welken Laube durch freier Seelen Sonnenglut, Der Menschheit volle Wundertraube, erst in Erkenntnis reif und gut.